Was weiß denn ich vom Menschenleben? Bin freilich scheinbar drin gestanden, Aber ich habe es höchstens verstanden, Konnte mich nie da rein verweben, Hab mich niemals daran verloren. Wo andere nehmen, andere geben, Blieb ich beiseit, Im Innern stumm geboren. Ich hab von allen lieben Lippen Den wahren Drang des Lebens nie gesogen, Bin nie von wahrem Schmerz durchschüttert, Die Straße einsam, schluchzend, nie gezogen. Wenn ich von guten Gaben der Natur Je eine Regung, einen Hauch erfuhr, So nannte ihn mein überwachter Sinn Unfähig des Vergessens, grell beim Namen. Und wie dann tausende Vergleiche kamen, War das Vertrauen, war das Glück dahin. Und auch das Leid, Zerfasert und zerfressen vom Denken, Abgeblasst und ausgelaugt. Wie wollte ich an meine Brust es pressen, Wie hätte ich Wonne aus dem Schmerz gesaugt. Sein Flügel streifte mich, Ich wurde matt, Und unbehagen kam an Schmerzes statt.